Boah, ganz ehrlich, manchmal geht es mir wirklich so, wenn ich Bibel lese, dass ich fast lost bin, weil es so viele Möglichkeiten gibt, was ich lesen kann. Gehe ich ins Alte Testament, irgendwas Krasses, was ich vielleicht nicht verstehe, oder lese ich Johannes, Evangelium oder was von Paulus. So viele Möglichkeiten und auch wenn ich das gerne mag, ist trotzdem manchmal so, dass ich denke, wo fange ich an? Und was mir dann hilft und was mich sehr inspiriert, sind Bibellesepläne. Vor allem dann, wenn ich ein Thema habe, was mich gerade beschäftigt, zum Beispiel Thema Mannsein, habe ich schon einen Bibelleseplan so gelesen, als das Thema für mich groß war, was bedeutet das eigentlich, ein Mann nach dem Herzen Gottes zu sein? Oder ein Bibelleseplan zum Thema Leadership, zum Thema Leiten, zum Thema Verantwortung tragen. Oder ein Bibelleseplan zum Thema Ehe, Beziehung, Sexualität. Oder gerade zum Thema Fasten. Ich faste gerade und lese einen Bibelleseplan, der mich beim Fasten begleitet und Themen dafür aufgreift. Das ist super inspirierend. Und gerade dann, wenn ich ein Thema habe, was mich beschäftigt, liebe ich das einfach, an einem Bibelleseplan entlang zu gehen. Man kann da chronologisch die Bibel durchlesen oder einfach ein Thema rauspicken. So viele Möglichkeiten. Vielleicht schaust du einfach mal nach oder überlegst, welches Thema dich gerade bewegt, und überlegst, ob es dafür einen Bibelleseplan gibt, der dir dabei hilft, dich inspiriert.